Leute, hört's einmal zu. Jetzt erzählen wir euch die Geschichte vom Wulschitz Jener Wein. So wie es unser Großvater unserem Vater und unser Urgroßvater unserem Großvater erzählt hat. Wir sind am Hohen Beißenberg, anno 1877. So lang ist das schon her. Ein stolzer Schütz hat damals schon was gehalten. Und wenn der so durchs Dorf gegangen ist, dann haben sie nicht bloß die jungen Madeln umdreht. Ja, in seine besten Jahren ist er gewesen, der Wulschitz Jener Wein. Es war ein Schütz in seinen besten Jahren, der wurde weggeputzt von dieser Erd. Man fand ihn erst am 9. Tage bei Tegernsee am Peißenberg. Auf hartem Fels hat er sein Blut vergossen und auf dem Bauche liegend fand man ihn. Von hinten war er angeschossen, zerschmettert war sein Unterkinn. Oh mei, du feiger Jäger, also ein Schuss von hinten, da erwirbst du kein Ehrenkreuz nicht. Ein offener Kampf war das nicht, ein Schand ist, die werden wir dann nie vergessen. Du feiger Jäger, das ist deine Schande und bringet dir gewiss kein Ehrenkreuz. Er fiel gar nicht im offenen Kampfe, der Schuss von hinten her beweist. Man brachte ihn ins Tal und auf den Wagen. Bei finsterer Nacht ging es sogleich noch fort, begleitet von den Kameraden nach Schliersee, seinem Lieblingsort. Dort ruht er sanft im Grabe wie ein jeder und wartet stille auf den jüngsten Tag. Dann zeigt uns jener Wein den Jäger, der ihn von hint erschossen hat. Na ja, es gibt natürlich auch anständige und gute Jäger bei uns, die meisten sogar. Der Herrgott wird schon auseinander kennen. Drüben im anderen Leben. Denn auf den Bergen, ja, da gilt die Freiheit. Ja, auf den Bergen ist es gar so schön. Allwo auf grauenhafte Weise der Jännerwein zu Grund musst gehen. So Leute, das war die Geschichte vom Wulschitz Jener Wein. Und die Moral von der Geschichte? Nix Feigers gibt's, nix Schlimmers als ein Lumpen, der einen offenen Kampf scheicht. Aber die Erinnerung an den Jener Wein, die lebt in diesem Lied fort. Immer da und immer fort.